Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson HD07. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Viele Benutzer berichten von komischen Geräuschen bei ihrem Dyson HD07. Diese Geräusche können durch lose Teile oder einen verschmutzten Motor entstehen. Wenn das Problem nicht rechtzeitig behoben wird, kann es zu ernsthaften Schäden am Gerät kommen, was die Reparaturkosten erheblich erhöht. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, ein paar Reinigungstücher und eventuell einen neuen Motor, falls dieser defekt ist. Zuerst musst du den Dyson HD07 sicher öffnen. Beginne mit dem Entfernen der unteren Abdeckung, indem du die Schrauben mit dem Kreuzschlitzschraubendreher entfernst. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort zu lagern. Sobald die Abdeckung entfernt ist, kannst du den Motor und die anderen Komponenten sehen. Um den defekten Motor zu lokalisieren, höre genau hin. Wenn du ein unregelmäßiges Geräusch hörst, ist dies ein Hinweis darauf, dass der Motor möglicherweise verschmutzt oder beschädigt ist. Um den Motor zu entfernen, löse die Torx-Scheiben, die ihn halten, und ziehe vorsichtig den Stecker ab. Achte darauf, dass du die benachbarten Kabel nicht beschädigst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den Motor entfernt hast, kannst du ihn reinigen oder ersetzen. Wenn du einen neuen Motor installierst, achte darauf, ihn sicher anzuschließen und die Schrauben mit dem richtigen Drehmoment festzuziehen. Wenn alles wieder zusammengesetzt ist, schließe die Abdeckung und überprüfe, ob alle Schrauben fest angezogen sind. Schalte das Gerät ein und höre, ob die komischen Geräusche verschwunden sind. Um zu vermeiden, dass dein Dyson HD07 in Zukunft wieder komische Geräusche macht, empfehle ich, ihn regelmäßig zu reinigen und auf lose Teile zu überprüfen. Achte darauf, den Filter alle paar Monate zu wechseln und die Saugbürste von Haaren und Schmutz zu befreien. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.